Madame la conseillère fédérale, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette conférence de presse. J'ai le plaisir d'accueillir sur ce podium monsieur Rudolf Dieterle, également le directeur de l'OFRU. Avant de passer au thème de cette conférence de presse, je veux vous laisser la possibilité, bien sûr, de poser l'une ou l'autre question sur la séance qui s'est déroulée ce matin. Vous avez déjà reçu une masse d'informations. Tous les communiqués qui étaient prévus pour aujourd'hui ont été déposés. Vous savez, ça vous a été annoncé également que des communiqués viendront encore demain. Comme il y avait beaucoup de communiqués prévus, nous avons coupé en deux pour vous faciliter un petit peu le travail. Et nous aurons également une deuxième conférence de presse demain matin, 9h15, qui vous a été annoncée avec monsieur le conseiller fédéral Berset. Donc nous voyons également demain matin pour cette deuxième conférence de presse qui a lieu suite à la séance d'aujourd'hui du Conseil fédéral. Voilà, y a-t-il des questions sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Oui, monsieur Berger. A-t-il été question de l'avion de combat et plus particulièrement de la lettre d'intention que doivent signer la Suisse et la Suède? Alors, le Conseil fédéral a eu une petite affaire à traiter sur ce sujet-là, une simple réponse à une question qui avait été posée par une commission parlementaire. Autrement, il n'a pas traité du sujet. Y a-t-il d'autres questions sur la séance qui se déroule ce matin? Ce n'est pas le cas, donc je passe immédiatement au thème qui nous occupe, à savoir la réfection du tunnel routier du Saint-Gothard, et je passe sur ce sujet la parole à Madame la conseillère fédérale. Herr Vizekanzler, Herr Direktor, meine sehr verehrten Damen und Herren, der Bundesrat hat sich heute nach intensiver Vorbereitungszeit über das Gotthard-Straßentunnelprojekt gebeugt. Sie wissen, der bestehende Straßentunnel 1980 in Betrieb genommen, muss in absehbarer Zeit altersbedingt umfassend erneuert werden. Zu klären ist die Frage, wie die Sanierung erfolgen soll und wie der Verkehr während einer Sanierungszeit bewältigt werden kann. Um diese Fragen zu beantworten, hat der Bundesrat umfangreiche Studien und Abklärungen über verschiedene Varianten in Auftrag gegeben. Und diese haben gezeigt, jede Variante hat ihre Vor- und Nachteile. Technisch ist fast alles machbar, aber mit unterschiedlichen Folgen finanzieller Natur für die betroffenen Regionen, aber auch in Beziehung der Logistik und zur Verfassung. Nach sorgfältiger Abwägung aller Aspekte ist der Bundesrat zum Schluss gekommen, dass der Bau einer zweiten Röhre ohne Kapazitätserweiterung mit anschließender Sanierung des bestehenden Tunnels die sinnvollste Lösung ist. Der Bundesrat hat sich bei seinem Entscheid an folgenden Voraussetzungen orientiert. Erstens, wir haben den Alpenschutzartikel in der Verfassung und er ist zu respektieren. Er ist ein zentrales Element der Schweizer Verkehrspolitik. Das bedeutet, die Kapazität des alpenquerenden Straßenverkehrs durch die Alpen darf durch die Sanierung nicht erhöht werden. Zweitens, ein Faktum, der Gotthardtunnel muss umfassend erneuert werden. Nur so können Funktionstüchtigkeit und Sicherheit auch in Zukunft voll garantiert werden. Das führt dazu, dass zum Beispiel die Zwischendecke und der Belag komplett zu ersetzen sind und der Tunnel dazu mindestens 900 Tage lang vollständig gesperrt werden muss. Je nachdem, wie lange in den Sommermonaten ein Tunnel offen wäre, hätten wir Beeinträchtigungen von 2,5 Jahren ohne Öffnung in den Sommermonaten bis 7 Jahre mit großzügiger Öffnung in den Sommermonaten. Drittes Argument ist auch die spezielle Situation des Kantons Tessin. Sie ist zu berücksichtigen, weil das ist auch Kohäsionspolitik. Der Kanton Tessin ist auf eine gute Anbindung per Bahn und Straße angewiesen. Zudem ist diese Nord-Süd-Achse auch ein wichtiger europäischer Korridor von Relevanz. Neben der Variante zweite Röhre hat der Bundesrat Varianten der Sanierung mit flankierenden Maßnahmen geprüft. Solche Sanierungen sind allesamt machbar, sie führen aber zu langen Sperrungen des Gotthardtunnels und bedingen zur Bewältigung des Verkehrs, vor allem des Schwerverkehrs, einen teuren Bahnverlad. Nach Ansicht des Bundesrates ist bei diesen Varianten die Verhältnismäßigkeit nicht gewährleistet. Deshalb hat sich der Bundesrat für den Bau einer zweiten Röhre mit anschließender Sanierung des bestehenden Tunnels entschieden.
Frage war, wie können wir aber den Alpenschutzartikel gewährleisten, wie kann vermieden werden, dass eine Kapazitätssteigerung die Folge ist. Auch wenn dereinst, und das ist frühestens 2030 im bestmöglichen Fall, die Situation 2 Röhren verfügbar sind, haben wir die Situation, dass wir stets nur eine Fahrspur pro Richtung in Betrieb geben werden. Die andere dient als Pannenstreifen und sie kann für den Unterhalt oder bei Unfällen genutzt werden. Damit diese Bedingung eingehalten wird, wird der Bundesrat diese Beschränkung im Gesetz festhalten, und zwar diese Beschränkung, indem er im Gesetz, und zwar im Gesetz über den Straßentransitverkehr im Alpenraum, verankern wird. Es wird dort also eine Bestimmung geben, dass in jedem Fall diese Fahrspur eine Richtung beträgt und somit eben mit dieser gesetzlichen Verankerung der politische Druck an Ostern im Sommer oder wenn jeweils eben viel Stau besteht, dass man ihm mit der gesetzlichen Grundlage entgegentreten kann. Wir werden zudem im Gesetz das heutige Dosiersystem, das Tropfenzählersystem für den Schwerverkehr ebenfalls gesetzlich verankern. Das Tropfenzählersystem, das einen Mindestabstand von 150 Metern zwischen Lastwagen garantiert und eben auch eine Kapazitätsbeschränkung ist, auch sie wird im Gesetz festgehalten. Vielleicht noch zur Vertiefung der Gründe für den Bundesrat im Folgenden ein paar erläuternde Bemerkungen. Diese Gotthardachse, wissen Sie, ist die wichtigste alpenquerende Straßenverbindung in der Schweiz. Wir haben derzeit rund 6,3 Millionen Fahrzeuge im Jahr, die diese Nordroute via Straßentunnel passieren. Rund 1 Million davon sind Lastwagen. Mit der Lösung des Bundesrates bleibt diese Gotthardachse auch während der Sanierung des Tunnels durch den Straßenverkehr offen. Das ist für den Kanton Tessin und den Zusammenhalt der Schweiz für uns von Bedeutung. Gerade auch der Felssturz in jüngster Zeit hat gezeigt, dass es sehr wichtig ist, ein redundantes System von Straßen- und Bahnverbindungen in den Süden zu haben, um auch bei schwierigen Situationen die durchgängige Passierbarkeit der Nord-Süd-Achse gewährleisten zu können. Mit der vom Bundesrat favorisierten Lösung, und das war eine gute Diskussion im Bundesrat, sind wir aber auch der Meinung, dass das investierte Geld ebenso am besten investiert ist. Der Bau einer zweiten Röhre mit anschließender Sanierung des bestehenden Tunnels kostet, wenn man alle Elemente an Kosten zusammenzählt, rund 2,8 Milliarden Franken. Das ist mehr als die reinen Sanierungsvarianten, ist sicher 1 Milliarde mehr. Aber diese Kosten haben auch einen erheblich größeren Nutzen. Die Schweiz verfügt damit über ein redundantes System von Straße und Bahn. Sie kann damit bei unfallbedingten Sperrungen, bei Unterhaltsleistungen, aber auch bei einer künftigen in 30 oder 40 Jahren erneut anfallenden Vollsanierung die Situation besser bewältigen. Die anderen Varianten mit flankierenden Maßnahmen haben den großen Nachteil, dass der als Ausgleich zur Vollsperrung nötige Bahnverlad für Autos und Lastwagen mit gegen 1 Milliarde Franken ausgesprochen teuer und aufwendig ist und eben keinen bleibenden Mehrwert erschafft. All diese Bahnverladinfrastrukturen müssten nach der Sanierungszeit rückgebaut werden. Somit wären die Kosten an sich sehr nach kurzer Zeit abzuschreiben. Das ist keine nachhaltige Finanzpolitik.
Die Verladeanlagen stoßen auch auf Widerstand. Im Vorfeld haben sowohl im Kanton Tessin als auch im Kanton Uri die Behörden ihren Widerstand angemeldet gegen die zu reservierenden Flächen, die mit den Landeigentümern zu sichern wären, wo die Kantone ein Plangenehmigungsverfahren auflegen müssten. Und auch das hat gezeigt, das ist relativ schwierig zu vollziehen. Wir meinen deshalb auch unter diesem Aspekt der nachhaltigen Finanzpolitik ist das Geld besser investiert in eine permanente, dauerhafte Lösung. Nicht zuletzt spielen Sicherheitsüberlegungen eine Rolle. Das Risiko von Frontal- und Streifkollisionen nimmt mit einer zweiten Röhre natürlich ab, da Gegenverkehr vermieden werden kann. Mit der Inbetriebnahme der neuen Tunnelröhre, meine Damen und Herren, kann frühestens ab 2027 gerechnet werden. Dabei ist aber jedes Jahr an Rechtsmittelverfahren nicht eingerechnet. Das ist effektive die bestmögliche Dauer von parlamentarischem Prozess, Volksabstimmung, Ausführungsprojekt und Bauzeit von 7 Jahren. Mit jedem Jahr, das bei einem Bauverfahren durch entsprechende Beschwerden hinzukommt, sind wir dann also rasch bei 2034. Dann würde danach erst der erste Tunnel saniert, sodass ein Vollbetrieb von 2 Röhren, und erst dann stellt sich ja dann die Frage einer Kapazitätserweiterung überhaupt, stellte sich somit erst, irgendwo 2034 bis 2038 und vorher nicht. Wir sind im Bundesrat der festen Überzeugung, dass es ganz zentral ist, dass wir die Nutzung von zusätzlichen Fahrspuren, auch wenn sie physisch vorhanden ist, verbieten müssen und auch wollen, und dass nur eine Anbindung im Gesetz das eben auch sichert. Damit haben wir auch die Situation, dass wir eine referendumsfähige Vorlage präsentieren, indem wir diese Kapazitätserweiterung verbieten, im Gesetz festlegen, wird es möglich sein, dass wir diese Vorlage referendumsfähig ausgestalten können und somit das Volk die Möglichkeit hat, sich zu dieser Frage auch auszudrücken. Und ich finde das sehr wichtig und richtig, weil der Gotthard ist und bleibt ein Mythos und es geht eben halt auch immer um den Alpenschutz, wie ernst wir ihn nehmen und ob wir ihn auch hier bei dieser Situation weiterführen werden. Das Volk wird also das letzte Wort haben. Die Vor- und Nachteile unseres Vorschlages können jetzt in aller Breite und Gründlichkeit diskutiert werden. Wir haben die Möglichkeit, dass wir hier einerseits die Debatte lancieren, mit der Vernehmlassung ab Herbst die politische Diskussion in aller Breite führen können. Und ich meine, es ermöglicht uns auch dann in Berücksichtigung der regionalen Aspekte auch im Parlament eine seriöse Diskussion führen zu können. Erlauben Sie mir auch noch ein paar Bemerkungen zu den Kosten und den Befürchtungen, die ich notamment aus der Romandie genommen habe, dass dann andere Projekte vielleicht keinen Platz mehr haben, respektive sich dieses Gotthard-Projekt negativ auf andere Straßenprojekte auswirken könnte. Premièrement, il faut savoir que la construction d'un deuxième tunnel routier a pour but d'améliorer la fonctionnalité, la sécurité, la compatibilité et la disponibilité de la route du Gotthard. L'accessibilité de la région la plus méridionale de notre pays restera assurée pendant les travaux de réfection et en cas de perturbation dans le tunnel. Concernant les coûts, il faut aussi faire quelques réflexions. Les craintes qu'on a abordées dans la Romandie ne sont pas justifiées.
Premièrement, les mesures mises en œuvre au Gothard sont bien en concurrence avec les travaux d'entretien financés par le fonds routier. Ils ne sont pas en concurrence avec tous les projets du réseau qui étaient décidés. Ils ne sont pas en concurrence des goûts d'étranglement parce que ça, c'est financé du fonds d'infrastructure et pas de la caisse du fonds routier. Les coûts de construction annuels d'un séquent tube sont estimés à 190 millions de francs parce qu'il faut réaliser la durée et c'est pour cela, c'est 190 millions par an. Ça représente seulement 13% du budget annuel de 1,5 milliard de francs destinés à l'entretien des routes nationales. Le second tube ne remet pas non plus en question d'autres projets liés à l'achèvement du réseau, ni la suppression des goulets d'étranglement, ni même les grands projets de contournement qui sont financés par le fonds d'infrastructure. Si on se décide contre le second tube et si on préfère l'assainissement, la restauration avec les mesures d'accompagnement, ça serait pendant une période très courte le double montant que le montant pour le deuxième tube. Alors du point de vue du financement, c'est aussi une décision en faveur qu'on peut regarder les projets de toutes les régions de la Suisse. Le Conseil fédéral, mesdames, messieurs, est convaincu que la construction d'un deuxième tunnel routier au Gothard est la solution la plus raisonnable pour la Suisse. Wir verfügen damit, ja, in Bälde, wenn man von Infrastrukturen spricht, sind 20, 25 Jahren eine normale Dauer. Wir verfügen damit in kurzer Zeit jetzt zuerst über eine exzellente Bahnverbindung, die es uns ermöglicht, den Mehrverkehr, Personen und Güter vor allem über diese hervorragende Bahnachse zu verschieben. Wir schneiden aber das Tessin auch nicht während 3,5 bis 7 Jahren ab und können damit eben auch hier eine sichere, eine nachhaltige Straßenlösung der Zukunft offerieren. Voilà, das waren die Beweggründe für diesen Entscheid. Wie gesagt, Vorgehen jetzt, Vorbereitung der Vernehmlassungsvorlage bis in diesem Herbst, Ende Jahr, mit der erwähnten Gesetzesanpassung, dann Vernehmlassung, sodass das Parlament wahrscheinlich dann Mitte, Ende 2013 die Botschaft zu diesem Projekt erhalten wird und somit eine Volksabstimmung wahrscheinlich im Jahr 2015 bei einem Referendum möglich sein wird. Besten Dank. Merci Madame la conseillère fédérale. Nous allons passer à vos questions. Avant de passer aux questions sur le Gothard, juste une correction concernant la question de Monsieur Berger. Tout à l'heure, je vous ai parlé de la réponse à une lettre à une commission parlementaire concernant l'avion de combat. C'est une lettre qui venait du secteur privé, non pas d'une commission parlementaire. Mais comme j'ai dit, le sujet n'a quasiment pas été traité, n'a pas fait l'objet de décision quelconque du Conseil fédéral. Vos questions sur le Gothard, oui, Madame Ceresetti. La question du référendum, est-ce que ça concerne seulement la construction de deuxième tube ou est-ce que par référendum, on peut aussi décider que non, qu'on va utiliser dans chaque tube deux voies? Non, si on utilise deux voies, ce ne serait pas selon la Constitution. La Constitution maintient qu'il faut maintenir les limites de capacité. Si on aurait 4 voies sans limite, ce serait clairement contre la Constitution. C'est pour cela, nous, le Conseil fédéral, on veut qu'on ne peut pas augmenter les capacités. C'est pour cela, dans la loi, on fixe ces limites. C'est pour nous point clé de cette décision. Si on ouvre, il faut changer la Constitution. Monsieur Forster. Ja, so sehr ich die politischen Beweggründe verstehen, diese gesetzliche Verankerung, aber ist das klug auf der Sachebene? Weil Sie nehmen sich natürlich Flexibilität, wenn jetzt beispielsweise in der Hauptreisezeit der Bernardino abliegt, irgendwas passiert, dann könnte man ohne gesetzliche Verankerung, könnte man den Gotthard zweispurig öffnen. Das ist so nicht der Fall.
Wir sehen keine Notwendigkeit dafür, oder? Weil wir haben beim Lastwagenverkehr, und das ist ja vor allem das, was man verlagern möchte, haben wir heute mit diesen rund 1 Million Lastwagen pro Jahr immer noch Kapazität frei. Rein technisch mit dem Tropfenzählersystem ist es möglich, bis 1,5 Millionen Fahrzeuge durch den Gotthard transportieren zu können mit den heutigen und künftigen Kapazitäten. Und somit gibt es Flexibilität, gerade auch die Bewältigung der Situation jetzt in Gurtenellen hat gezeigt, dass die Alpenstraßen mit den heutigen Kapazitäten dazu in der Lage sind und wir keinen Ausbau benötigen. Oui, Monsieur Renz. Ja, Frau Bundesrätin, vor 8 Jahren hat das Volk den Avanti-Gegenvorschlag abgelehnt, der eine zweite Gotthardröhre enthielt. Setzen Sie sich jetzt nicht über den Volkswillen hinweg? Nein, erstens war damals eben der Avanti-Vorschlag eine Kapazitätserweiterung. Das Volk hat das abgelehnt, was ich sehr gut verstehen kann. Und deshalb ist das nicht vergleichbar mit dem Vorschlag heute, den der Bundesrat präsentiert. Und Sie müssen schon auch die Regionen respektieren, oder? Die Kantone Tessin, Graubünden, Wallis, wir haben ja all diese Gespräche geführt. Sie bevorzugen eine solche Lösung. Die Regierung des Kantons Uri war auch für den Ersatztunnel, wurde dann in der Volksbefragung überstimmt. Aber auch hier, denke ich, muss man schon auch die Auswirkungen auf die Regionen und die Wünsche der betroffenen Kantone vom Bundesrat her berücksichtigen. Und Sie leben ja mit dem Verkehr im Alpenraum. Sie sind auch aber natürlich interessiert, nicht abgeschnitten zu sein oder mit Mehrbelastungen über die anderen Alpenpässe konfrontiert zu sein, die dann als unzumutbar erachtet werden. Monsieur Ramsayer. Ja, Frau Bundesrätin, die Autoverbände werden ja ganz sicher eine Initiative sofort machen, wenn der Tunnel fertig ist, des Inhalts. Bei Staulagen und Kapazitätsengpässen ist die zweite Röhre am Gotthard zu öffnen. Was wollen Sie dagegen machen, wenn diese Initiative dann lanciert wird und angenommen wird? Und meine zweite Frage, das ist eine sehr wichtige Geschichte. Das ist klar, 2015 wird abgestimmt. Warum hat beantragt der Bundesrat nicht, dass man es dem obligatorischen Referendum unterstellt? Von Anfang an haben Sie Angst vor den Kantonen? Nein, wir machen das, was notwendig ist. Ich finde es sehr richtig und gut, dass das Volk abstimmen kann. Und deshalb ist diese Möglichkeit gegeben und das soll so sein. Das stört uns nicht. Aber wir halten die Verfassung ein und etwas Künstliches zu zimmern, dass man die Verfassung ändern oder präzisieren müsse, das ist unsinnig, oder? Wir ändern das Gesetz. Heute haben Sie in der Verfassung lediglich die Bestimmung in Artikel 84 Absatz 3, die Transitstraßenkapazität im Alpengebiet darf nicht erhöht werden. Betrifft nicht nur den Gotthard, betrifft auch San Bernardino, Simplon, wir haben dort auch ausgebaut und niemand hat gesagt, dass die Verfassung verletzt wäre. Aber wir wollen, was den Gotthard betrifft, das im Gesetz festnageln, fixieren. Das entspricht auch einem Gutachten übrigens, welche die Alpenschutzinitiative selber eingeholt hat bei Professor Mastronardi. Also entspricht auch Empfehlungen von dieser Seite. Und ja, das soll so sein. Wir wollen an diesem Verfassungsschutz, an diesem Volkswillen nichts ändern, sondern ihn fixieren. Monsieur Trefoli. Une question qui concerne la consultation. Est-ce que j'ai bien compris, dans la consultation, il n'y aura que la proposition d'un deuxième tunnel ou est-ce qu'il y aura aussi les autres variantes qui ont été étudiées aussi par le Conseil fédéral? Le Conseil fédéral s'est prononcé pour la variante 2, veut dire ce deuxième tunnel. On va naturellement aussi dire pour quelles raisons. Comme toujours, on ne s'est pas prononcé pour les variantes 1A, 2B. Si le Conseil fédéral s'est aussi prononcé, si on visait vers une restauration du tunnel, ça serait la variante 1B avec une ouverture limitée pendant les vacances d'été. Mais naturellement, notre projet, c'est le projet de la variante 2. Vielleicht noch, wenn das Parlament jetzt völlig nicht damit einverstanden wäre, kann man natürlich das Gesetz anpassen, weil auch die Variante mit Sanierung und flankierenden Maßnahmen bedingte nämlich Gesetzesanpassungen. Da müssen Sie das Nachtfahrverbot zum Beispiel lockern.
Ja, auch nicht so ganz lustig, aber auch dies bedingte eine Anpassung des Gesetzes. Also insofern hat man natürlich alle Freiheiten dann schon in der Vernehmlassung und nachher natürlich auch im Parlament. Aber der Bundesrat, ich finde es immer richtig, wenn man sagt, was man will, dann ist die Sache auch klar. Monsieur Wüthrich. Oui, vous dites qu'il n'y a pas de concurrence entre ce projet et d'autres projets. En l'occurrence, je fais référence au contournement de Morges et du Glattal. Lorsque vous avez présenté l'arrêté sur le réseau des routes nationales, vous mentionniez la nécessité probable de devoir augmenter la surtaxe sur les carburants de 7 à 10 centimes pour financer Morges et le Glattal. Si on construit un tunnel du Gothard à 3 milliards de francs, il y aura encore moins d'argent à disposition de ces projets-là. Alors j'ai de la peine à comprendre que vous disiez qu'il n'y a pas de concurrence entre ces projets. Ouais. Là, vous devez vraiment faire la différence entre les différents instruments pour financer la route. Hein. Le fonds infrastructure pour les goulets d'étranglement. Ce que vous avez mentionné, le LOC, le champ de fonds, le Glattal, c'est partie du réseau de la route nationale, alors c'est financé de cet instrument. Et là, on parle vraiment de tous les projets d'entretien qui sont du fonds routier, alors c'est le troisième pilier. Et là, je dois toujours dire, oui, M. Dieterle peut encore préciser, je pense, vers la Romandie. Hein. Je me souviens du projet Fabien, où on a fait la priorité pour la Romandie, et les Zurichois, les Saint-Gallois ont dit « pourquoi on fait la priorité, c'est pas solidaire avec toute la Suisse ?» La Romandie aussi, j'étais d'accord avec ça, dit « mais oui, c'est maintenant une priorité, c'est raisonnable, et maintenant, cette priorité, je ne peux pas transférer le Saint-Gothard vers la Romandie, il est là où il est, mais je pense il faut toujours avoir la vision, le Conseil fédéral est là pour toute la Suisse, on respecte tous les projets de la Suisse, la traversée du lac, c'est aussi un projet qui va venir, ça coûte d'ailleurs beaucoup plus. Les projets à Bâle, les projets à Berne, ça coûte beaucoup plus que ce projet-là, mais sur tous ces projets, on n'aura pas de vote. Hein? C'est le Parlement qui décide. Alors, il faut aussi respecter là les minorités italiennes. Je pense aussi que c'est une raison qu'il faut toujours respecter, que aussi là, on a le sentiment qu'on n'est pas toujours reconnu à Berne. Et pour le Conseil fédéral aussi, cet élément était un élément à réfléchir. Oui, Monsieur. Darf ich noch? Ja, Frau Bundesrätin, geschätzte Damen und Herren, ich nehme gerne noch die Gelegenheit wahr, auch hier noch ein Anliegen und ein Statement abzusetzen. Zu dieser Thematik Konkurrenz der Mittel ist in einem gewissen Sinn natürlich an den Haaren herbeigezogen. Bevor überhaupt Konkurrenz entstehen kann, müssen wir Projekte haben, die realisierungsreif sind. Und das ist eigentlich die wichtigste und die schwierigste Thematik. Selbstverständlich muss dann auch die Finanzierung irgendwie nachfolgen können, aber zuerst baureife Projekte. Wir haben nicht nur am Gotthard Probleme, wir haben an vielen anderen Orten Probleme auf unserem Netz, unter anderem in Morges, Region Lausanne, in Genf und so weiter, in allen großen Agglomerationen und teils auch dazwischen. Und was wir brauchen, sind baureife, gute Projekte, die wir in die Realisierung geben können. Und die Regionen können sich und uns am besten helfen, wenn sie uns bei der Lösungsfindung, bei der Entwicklung von guten Projekten, die dann wirklich auch realisiert werden können, unterstützen. Das ist meine Botschaft in Richtung Romandie, weil wir sind uns ganz bewusst, dass dort die Verkehrsprobleme gravierend sind. Handlungsbedarf ist groß, aber ich meine, es ist falsch, das irgendwie gegen den Gotthard oder sonst andere Projekte auszuspielen, wo auch großer Handlungsbedarf ist. Monsieur Brolly. Monsieur, pardon, excusez-moi. Monsieur. Pas Monsieur Piazza, mais derrière. Derrière Monsieur Wüthrich. Rappelez-moi votre nom. Die Gegner einer zweiten Röhre sagen ja, es gibt keine bessere Möglichkeit bei der Verlagerung endlich einen Schritt weiterzukommen als mit dieser vorübergehenden Sperrung, weil es dann einfach keine andere Möglichkeit mehr gibt. Und
War das auch ein Argument und wie wurde das bewertet? Natürlich, der Bundesrat hat ja sich schon im Rahmen des Verlagerungsberichtes über seine Vorstellungen geäußert. Und er hat auch das heute nochmals bekräftigt, die Verlagerungspolitik fortsetzen. Nur, hier müssen Sie sehen, das Verlagerungsziel bezieht sich auf 2019, wo wir diese Zahl von 650.000 alpenquerenden Lastwagen erreicht haben sollten. Also das ist ja lange bevor wir überhaupt dann über diesen Tunnel sprechen. Wir haben zudem das untersuchen lassen durch die Firma Ecoplan, die hat die Wirtschaftlichkeit der NEAT getestet und auch unter der Prämisse, was wäre mit einer zweiten Röhre, und sind sie zum Schluss gekommen, wenn es eben eine Röhre ist ohne Kapazitätserweiterung, hat das keinen Einfluss auf die Verlagerungspolitik. Mit der NEAT werden wir 20% mehr alpenquerende Lastwagen verlagern können. Das ist in diesem Bericht auch abgeklärt worden und das lag dem Bundesrat vor. Monsieur Piazza. Consigliera Federale, lei crede ai sondaggi secondo cui il 70% quasi della popolazione è favorevole alla seconda galleria del San Gottardo? Crede che una tale maggioranza possa essere raggiunta fra 2 anni in votazione e questi sondaggi hanno giocato un ruolo nella decisione odierna? Also an Umfragen glaube ich in der Regel nicht. Ich verlasse mich mehr auf mein Gefühl, aber schauen Sie, es geht hier um eine Sache, was ist das Richtige, was ist der richtige Entscheid, und Sie müssen sich vorstellen, Sie machen das für 2030 oder 35. Und das ist die Motivation des Bundesrates und nicht gewinnen wir oder gewinnen wir nicht. Also, wir müssen in der Verantwortung als Regierung dasjenige tun, das diese Sanierungsproblematik löst, das den Alpenschutz ernst nimmt und das aber auch die regionalen Effekte berücksichtigen. Wir meinen, mit diesem Vorschlag tun wir das. Wenn Sie gute Argumente haben, dann können Sie auch die Bevölkerung überzeugen. Monsieur Moser. Ja, Frau Bundesrätin, es ist noch nicht so lange her, da haben Sie hier auf Journalistenfragen wegen dem Gotthard geantwortet, der habe gar keine Priorität. Und jetzt hat er offenbar trotzdem eine Priorität. Können Sie uns vielleicht Ihren Meinungsumschwung erklären? Es ist nicht ein Meinungsumschwung. Es ist so, wenn Sie eine Prioritätenliste machen, wo haben wir die größten Nadelöhre, die größten Staus, dann ist der Gotthard nicht unter den Top 10. Daran ändert sich überhaupt nichts. Oder? Das hat Herr Dieterle vorhin angetönt. Oder? Wenn wir dort, wo viele Menschen leben, wo auch die klimatischen und emissionsmäßigen und lärmmäßigen Auswirkungen viel größer sind auf Menschen, das ist nicht am Gotthard. Dann reden wir von Zürich, Achglimanik, Basel. Dann sind das die großen Stauprobleme, die wir lösen müssen. Dort haben wir die Engpassbeseitigung. Modul 1 ist bewilligt, Modul 2 kommt 2014. Die sind prioritär, sowohl wie wir sie anpacken, als auch in der zeitlichen Dimension. Das ist sehr in line mit all diesen Beschlüssen. Monsieur Zimmermann. Ja, Frau Bundesrätin, jetzt war viel die Rede von den Interessen des Tessins. Es gibt einen zweiten Anrainerkanton. Was sagen, dieser Kanton hat letzten Mai, glaube ich, also im Mai vor einem Jahr, abgestimmt über eine Frage rund um die zweite Röhre. 57% der Stimmbevölkerung hat gesagt Nein. Was sagen Sie zu diesen Personen? Ja, im Kanton Uri war ja vor allem eine Ersatzröhre das Thema, das abgelehnt wurde. Natürlich war das für den Bundesrat auch ein Element der Berücksichtigung, aber ja, es waren halt einfach 3 Kantone für die zweite Röhre, 1 Kanton dagegen. Das ist mal eine Ausgangslage. Der Kanton Uri war aber auch nicht bereit, die Verladestation Rienecht, mindestens bis anhin, hat die Regierung ablehnend gegen diese verlankierende Maßnahme votiert. Also es ist dann ein bisschen schwierig, oder, wenn man auch nicht Hand bietet für diese Verladesituation. Ich verstehe das aus Sicht der Bevölkerung, weil das ist auch mit sehr viel Lärm und entsprechenden Emissionen verbunden.
Also insofern nehmen wir auch das sehr ernst, glauben aber eben jetzt mit den Fakten, die sich auch seit dieser Abstimmung ergeben haben, die das Urner Volk nicht kannte, als es abstimmte, glauben wir, dass wir auch im Kanton Uri eben das erklären können und dass es schlussendlich auch für den Kanton Uri eine bessere Lösung ist. Ja, vielleicht von meiner Seite noch die Ergänzung. Im Kanton Uri war ja auch die Thematik, einfach die Ersatzröhre zu bauen und die bestehende Röhre stillzulegen. Und es gibt natürlich gute Gründe, nicht für diese Lösung zu sein, sondern die Lösung des Bundesrates zu favorisieren, wo dann im Endzustand in je einer Röhre eine Fahrspur zur Verfügung steht. Und die Gründe dafür sind unter anderem einmal ganz gezielt die Sicherheit. Damit kommen wir weg von diesem Gegenverkehrsregime und können Richtungsverkehr installieren. Mindestens in den normalen Betriebsformen ist dort Richtungsverkehr. Und ich erinnere daran, auch nach dem großen Gotthard-Ereignis im Jahr 2001 hatten wir schon wieder 7 tödliche Unfälle, respektive 7 Getötete zu verzeichnen im Gotthard-Straßentunnel, immer zurückzuführen auf Frontal- oder Streifkollisionen. Also haben wir dort doch, auch wenn das System heute sicherheitsmäßig hochgerüstet ist und gut ist, haben wir immer noch ein erhebliches Sicherheitsproblem im bestehenden Tunnel. Zweitens kommt dazu die Verfügbarkeit. Wir haben heute immer noch ein paar hundert kurzzeitige Sperrungen wegen Pannen oder Unfällen, vor allem wegen Pannen. Und das haben wir bei einem System mit 2 Röhren, haben wir diesbezüglich viel geringere Probleme. Und denken Sie an spätere Sanierungen, wie das jetzt schon angesprochen wurde. Dann beginnt die Diskussion, wenn wir wieder eine Generation später in eine Sanierungsphase hineingehen müssen, haben wir wieder dieselbe Thematik, wie wir sie heute haben, haben aber dann zumal möglicherweise, respektive mit großer Wahrscheinlichkeit nicht mehr die gleichen Handlungsoptionen, wie wir sie heute haben, weil bis dann allen Prognosen zufolge NEAT, Alptransit, Basistunnel voll ist mit anderen Verkehren und wir keinen Platz mehr haben für eine rollende Landstraße. Also alles Argumente, die dagegen sprechen. Und das letzte Argument ist auch das Stilllegen einer bestehenden Röhre. Die kann man nicht einfach stilllegen und nichts mehr investieren, ist mit erheblichen Stilllegungskosten verbunden. Und auch das ein Grund, weshalb diese Lösung dann eben nicht zielführend sein kann. Monsieur Gaffner? Ja, ich habe noch eine Frage zum Worst Case. Beim zeitlichen Ablauf ist es theoretisch sogar denkbar, dass man de facto den zweiten Tunnel verunmöglicht, wenn man so viele Einsprachen macht. Ich komme auf diese Frage deshalb, weil ja Überbrückungsmaßnahmen nötig sind, weil in Ihrer Variante die Sanierung des bestehenden Tunnels später erfolgt, also ab 2027. Kann man so lange jetzt Einsprache machen, bis es nicht mehr geht und der bestehende Tunnel vorher saniert werden muss? Ist das theoretisch denkbar? Wir haben die Möglichkeit zu Einspracheverfahren gegen das Ausführungsprojekt. Das ist unser Rechtsstaat. Das soll auch nicht beschnitten werden. Das ist ein Element unserer Prozesse. Und wir haben aber einkalkuliert eben die Erfahrungswerte, die wir haben von Fällen, die dann bis ans Bundesgericht allenfalls weitergezogen werden. Und das sollte mit diesen Überbrückungsmaßnahmen deshalb möglich sein, auch diese Rechtsmittelfristen einzuhalten. Die Überbrückungsmaßnahmen ermöglichen bis zu 10 Jahren Verlängerung des bestehenden Tunnels. Natürlich wird es günstiger, wenn man das nicht so lange verlängern müsste, aber das ist jetzt so eingerechnet, dass wir bis zu 10 Jahre mit Überbrückungen arbeiten könnten, wenn wirklich so langwierige Verfahren zu berücksichtigen wären. D'autres questions, Monsieur Wüttrich? Oui,
voulais revenir sur ce que M. Dieterle a dit tout à l'heure. De quels moyens techniques est-ce que vous disposez pour vous assurer que les futurs tunnels seront véritablement à une seule voie et que la bande d'arrêt d'urgence, la bande de secours, ne sera pas utilisée comme voie de circulation? Vous n'allez quand même pas disséminer des clous sur cette bande de secours, j'imagine. Alors, quels sont les moyens techniques que vous avez? Ja, ich befürchte, dass ich persönlich dann nicht mehr in der Lage sein werde, dort Einfluss zu nehmen, wenn das System dann in Betrieb gegangen ist. Aber es ist selbstverständlich und sonnenklar, dass das verantwortliche Bundesorgan die Verfassungsbestimmungen und dann zumal auch die Gesetzesbestimmungen natürlich 1:1 umsetzt. Wir werden nicht bauliche Hindernisse aufstellen, weil der Pannenstreifen ist ja ein Pannenstreifen. Den muss man irgendwo, wenn man eine Panne hat, benutzen können. Oder wenn wir eine Tunnelröhre in einen Unterhalt nehmen müssen und schließen müssen, dann müssen wir in der Lage sein, ein Gegenverkehrsregime in der anderen Röhre einzurichten. Aber nie mehr als 2 Fahrspuren werden in Betrieb sein. Das wird selbstverständlich eingehalten. Da wird der Tunnel, beide Röhren so ausgerüstet, wie das übrigens heute ja auch schon klar ist, dass man Lichtsignalanlagen hat. Die werden dann so gesteuert, dass immer nur 2 Fahrspuren freigegeben sind und 2 Fahrspuren sind nicht für den fließenden Verkehr da. Das ist selbstverständlich. Das kann keine Frage sein. Aber sicher nicht irgendwelche baulichen Hindernisse. Das wäre sicherheitsmäßig eine Katastrophe und Betrieb ist so nicht zu handeln. Monsieur Ramsayer? Ja, ein Bekannter hat mir spontan gesagt, jetzt ist der Bundesrat schon wieder vor Brüssel eingeknickt. Meine Frage dazu, haben Sie mit den Nachbarländern auch Kontakt gehabt und haben Sie darauf beharrt, dass der Tunnel offen bleibt, auch während der Sanierung? Und noch eine technische Frage vielleicht an Herrn Dieterle. Es ist ja mindestens eine Generation vergangen, tunnelbautechnisch seit dem oberen Tunnel. Baut man immer noch oben? Wäre es möglich, jetzt unten durchzugehen? Und könnte man eventuell sogar die Tunnelbaumaschine jetzt von der NEAT brauchen? Oder wie sieht das aus technisch? Also zu Ihrer ersten Frage, Herr Ramsayer, ich muss Sie enttäuschen in Ihrer These. Wir entscheiden selber. In der Verkehrspolitik gibt es auch ja keine europäische Verkehrspolitik, sondern sie ist auch dort auf nationalem Niveau. Was Brüssel macht, sind die Korridore, die von strategischer Bedeutung sind, auflisten auf einer Karte. Also wir haben keinen Druck. Der Brenner wird im Moment ja auch gerade ausgebaut, aber wir haben keinen Druck von unseren Nachbarstaaten nicht und auch nicht von Brüssel. Ja, jetzt noch die Antwort von meiner Seite zur Frage unten durch. Ich habe das so verstanden, Sie denken, dass man einen Basistunnel für die Straße machen würde. Das ist dann in ganz anderen Preisdimensionen erst zu haben. Und zweitens frage ich mich, weshalb. Heute ist das System der Rampen ist 2x2-spurig und eine zweite Röhre ist eigentlich schon relativ gut vorbereitet. Das ist mit verhältnismäßigen Kosten ist hier sehr viel Wirkung zu bekommen. Jetzt zur Tunnelbohrmaschine. Zuerst müssen wir einmal Baurecht haben und Baureife haben. Es wurde vorhin gesagt, 7 Jahre bis zum Baubeginn 2020, da muss alles optimal laufen. Da können wir aber auch damit rechnen, dass wir vielleicht noch in Verfahren gehen müssen und dann dauert es entsprechend länger und der Baubeginn verzögert sich. Auf dem Markt sind viele Tunnelbohrmaschinen. Da müssen wir nicht darauf spekulieren, dass wir gleich die Maschinen von Alptransit brauchen können. Zudem sind das ganz andere Querschnitte. Ein Eisenbahntunnelquerschnitt ist ein viel kleinerer Querschnitt als ein Straßentunnelquerschnitt. Also folglich brauchen wir sicher andere Maschinen. Die sind aber grundsätzlich auf dem Markt vorhanden und wenn sie nicht vorhanden sind, dann kann sie für ein derartiges großes Vorhaben, können sie auch bestellt werden und spezifisch hergestellt werden. Das ist nicht unsere Sorge. Erste Sorge ist, baureifes Projekt zu haben und zum anderen auch letztlich auf dem Rechtsetzungsweg so weit zu sein, dass bestätigt ist, dass diese Lösung, so wie der Bundesrat das jetzt vorskizziert hat, auch wirklich umgesetzt wird.
Und wir werden parallel dazu arbeiten, Rechtsetzung auf einer Schiene, das hat jetzt sicher hohe Priorität, aber wir müssen aus zeitlichen Gründen auch mit der Projektierung, mit dem sogenannten generellen Projekt beginnen, damit wir vorankommen und möglichst die Zeit, bis wir mit den Bauarbeiten beginnen können, um diese möglichst kurz zu halten, weil der bestehende Tunnel, Sie haben es gehört, dort ist Handlungsbedarf angesagt und deshalb müssen wir uns sputen. Monsieur Studer. Noch eine Frage zur Finanzierung. Also wenn ich das richtig verstanden habe, ist nicht irgendeine Zusatzfinanzierung vorgesehen. Also diese Milliarde mehr für die Luxuslösung, sage ich mal, die fehlt ja dann eigentlich irgendwo im Topf für etwas anderes unter dem Strich. Wir haben ja in der Straßenkasse generell ab 2015, 16 ja ein Problem. Das haben wir dargelegt. Oder die Vignette ist ja nur mal jetzt für diese aufzuklassierenden Kantonsstraßen, die wir übernehmen. Und weil wir ja jetzt verbrauchsärmere Fahrzeuge haben, haben wir sowieso ab 2015, 16 rückläufige Einnahmen und deshalb wird der Bundesrat generell für eine Stabilisierung der Straßenkasse Vorschläge präsentieren. Das hat nichts damit zu tun, sondern ist schon lange angekündigt und insofern unproblematisch, dass jetzt hier noch ein Projekt hinzukommt. Und nochmals, also Sie können gerne alle Projekte anschauen, das ist mit Abstand nicht das teuerste. Wir haben wirklich teure Projekte, aber auch, weil natürlich mehr Menschen betroffen sind, weil zum Teil dann Tunnellösungen viel teurer sind als das, was wir jetzt präsentieren. Monsieur Piazza. Ich hätte noch eine technische Frage. Beim Bau des zweiten Tunnels geht es um die Erweiterung der aktuellen Sicherheit, kleinere Röhre, il cunicolo di sicurezza, oder ist es ein kompletter Neuerbau? Das ist schnell gesagt, wir brauchen den Sicherheitsstollen immer, weil wir ja parallel dazu noch die bestehende Röhre betreiben müssen und sicher betreiben müssen. Kommt also nicht in Frage, den Sicherheitsstollen auszuweiten, sondern es gibt einen komplett neuen Stollen in den Berg für die zweite Röhre. Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage zu den Kapazitäten. Es ist ja keine Kapazitätserweiterung. Aber wenn man jetzt hier die Zahlen anschaut, dann sind ja ziemlich stabil vom Verkehrsaufkommen. Können Sie denen garantieren, dass sie weiterhin so stabil sind? Ja, es ist richtig, wie Sie sagen, wir haben etwa seit 10 Jahren, und das ist fast ein bisschen ein Phänomen, oder, haben wir am Gotthard relativ stabile Verhältnisse. Es ist immer so um diese zwischen 6 und 6,3 Millionen Fahrzeuge im Jahr. Wir gehen davon aus, das ist eben wirklich die Verlagerungspolitik, oder? Die wirkt natürlich am stärksten auf der Nord-Süd-Achse. Und wir sind deshalb auch zum Schluss gekommen, und das auch die Experten, dass eben mit der Eröffnung des Gotthard-Basistunnels Ende 2016 und des Generis der Mehrverkehr, der kommen könnte und wahrscheinlich kommen wird vom Norden, dass der dann eben verlagert wird weiterhin. Das bestätigen auch diese Ecoplan-Studien, die eben von diesen 20% Mehrverkehr ausgehen, aber eben mit der NEAT auf der Schiene und nicht auf der Straße. Es ist heute so, und das auch generell zur Verlagerungspolitik, oder? Wir haben 68% der Lastwagen sind ausländische Lastwagen. Beim Personenverkehr ist es umgekehrt, dort ist der weitaus größte Prozentzahl sind wir Schweizerinnen und Schweizer, die diese Nord-Süd-Achse benötigen. Aber beim Lkw-Verkehr sind wir ziemlich sicher, dass mit der NEAT diese möglichen Zunahmen auf der Schiene sind und somit auch diese Zahl relativ stabil bleiben dürfte. Wenn sie sich leicht erhöht, eben wie gesagt, kann man bis 1,5 Millionen, wo diese Kapazitäten ausreichen würden. Das wäre also somit eine Zunahme von 20%, die möglich wäre mit dem heutigen System. 20% mit einem zweiten Tunnel, wo das Auch schon mit dem heutigen, oder? Also einfach mit diesem Tropfenzählersystem weitergeführt, kann man technisch bis zu 1,5 Millionen Lastwagen bewältigen. Encore une question, Monsieur Renz.
Ja, eine Anschlussfrage zur Finanzierung. Ich bin nicht ganz sicher, ob ich Ihre Ausführungen richtig verstanden habe. Also kann man sagen, es ist im Moment noch ungewiss, woher diese Zusatzmilliarde für den Tunnel kommen soll. Also das Projekt ist zum jetzigen Zeitpunkt nicht sicher finanziert. Alle Straßenprojekte aus der Straßenkasse ab 2016 wären nicht sauber finanziert, weil wir haben sinkende Einnahmen. Das heißt, entweder verteilt man sie wieder auf die Länge oder wir versuchen dort eine Anpassung. Das ist bekannt seit dem Infrastrukturbericht des Bundesrates, bekannt, detailliert dargestellt im Netzbeschluss, dass wir hier in der Straßenkasse generell Lösungen präsentieren werden und müssen, weil, wie gesagt, jeder Kanton hat hier seine Projekte, teure Projekte, die derzeit nicht finanziert sind, auf die Zeit nach 2016 bezogen. Straßenkasse, nicht Infrastrukturfonds, nicht Netzvollendung, die Straßenkasse. Voilà. Est-ce que nous avons épuisé les questions? Ça semble être le cas, donc nous allons conclure ici. Je vous remercie, je vous souhaite une excellente après-midi encore à toutes et à tous. Ja.